Land, Name. Das Drehen der Windräder vor den Küsten, ist es Trance, Tanz oder eine Art Liebe zur Erschütterung, wenn meermüde Wale ihre Körper auf den Strand werfen? Klirren die Schaufenster ferner Städte. Ich höre Eisberge zwischen den Blocks, das Springen von Glas und Träumern knapp unterhalb der Bewusstseinslinie. Meines Fensters ziehen Linden und Fluss mit dir zum Meer. Hypnotisch hebt ein Schneelied an und ist kein schöner Land. November Rain. Wir hatten verdammtes Glück. Sturm fuhr in die Weiden und Eingeweide und schabte uns die Hoffnung von den Knochen wie Babys, mit riesigen Augen auf zu großen Wickeltischen ruderten wir verrückt mit den Armen, als es uns in die schwarz spiegelnde Strömung riss. Die Ufer schnellten vorbei, Krüppelbäume mit übergeworfenen Kapuzen schlossen die Reihen der Wächter, wir kreiselten im Sog aus splitterndem Atem und Schweiß, wir hatten verdammtes Glück, dass es uns an der Biegung auf den Parkplatz spülte, die Türen sich öffnen ließen und wir erwachten im Knistern der Boxen. Beim Hochfahren der Anlage Gitarrenriffs beamten das brachiale Trommeln des Regens zurück in die Dunkelheit, von der uns nur ein Stück Blech trennte und das rhythmisch bunte Kunstwerk aufflammender LEDs im Equalizer. Verdammtes Glück, sagst du, wie immer, wenn wir beide noch einmal davongekommen sind. Zur Nacht. Laserstrahlen tranchieren den Himmel. Stücke aus Hitze fallen mir zu. Die Skyline eingeschlagen. In tiefschwarzen Filz, brütend und blickdicht. Nur selten das sehr schwache Leuchten unserer verschollenen Schiffe. Dann schreibe ich die Toten zurück mit ihren Träumen auf die Dächer und Decks. Und alles, was nicht war, hebe ich auf. Body Poetry. Spricht das Mondlicht dein Haar entlang, und wo es aufhört, erzählen deine Schultern weiter. Spricht das Mondlicht dein Haar entlang, und wo es aufhört, erzählen deine Schultern weiter. Spricht das Mondlicht